Ein Waldbrand in Südfrankreich, Sommer 2026. Feuerwehrleute kämpfen sich durch verkohlte Kiefern, als plötzlich, mitten im Feuer, eine Explosion die Erde erschüttert. Kein Gasrohr, keine Fehlzündung, sondern eine Artilleriegranate, die seit über 80 Jahren im Boden lag. Aus dem Zweiten Weltkrieg. Und sie ist nicht die einzige. Wie kann es sein, dass ein Krieg, der 1945 endete, im Jahr 2026 noch immer Menschen in Gefahr bringt? Die Antwort liegt buchstäblich unter unseren Füßen. Schätzungen zufolge liegen in europäischen Böden und Gewässern noch immer mehrere Millionen Tonnen unexplodierter Munition aus 2 Weltkriegen. Und der Klimawandel holt sie gerade zurück an die Oberfläche. Um zu verstehen, wie groß dieses Problem wirklich ist, muss man sich die schiere Menge an Munition vor Augen führen, die im Zweiten Weltkrieg verschossen, abgeworfen oder einfach zurückgelassen wurde. Allein in Deutschland gehen Experten davon aus, dass jährlich noch bis zu 2000 Tonnen Kampfmittel aus dem Boden geborgen werden. 80 Jahre nach Kriegsende. In der Normandie, im Ruhrgebiet, in den Wäldern Ostfrankreichs, überall dort, wo einst erbittert gekämpft wurde, liegt bis heute Munition im Boden, die nie detonierte. In der Ostsee kommt eine zweite Dimension hinzu. Nach Kriegsende versenkten die Alliierten schätzungsweise 1,5 Millionen Tonnen Munition einfach im Meer. Die schnellste, aber auch gefährlichste Art der Entsorgung. Chemische Kampfstoffe eingeschlossen. Die naheliegende Frage, warum wird diese uralte Munition jetzt zur Gefahr und nicht schon vor 20 Jahren? 2 Faktoren kommen hier zusammen. Erstens, Zeit macht Munition nicht sicherer, sondern gefährlicher. Die Sprengladung selbst bleibt oft über Jahrzehnte stabil, aber die Zünder korrodieren. Metallgehäuse, die einst präzise Sicherheitsmechanismen enthielten, werden brüchig, instabil, unberechenbar. Ein Aufprall oder eine starke Erhitzung, die vor 50 Jahren nichts ausgelöst hätte, kann heute genügen. Zweitens, die Waldbrände selbst haben sich verändert. Ein normales Lauffeuer, das schnell über den Boden zieht, erhitzt die oberste Erdschicht meist nur für wenige Minuten. Nicht heiß genug für eine Detonation. Aber die extremen Hitzewellen und die außergewöhnlich trockenen Böden Europas im Jahr 2026 erzeugen Brände, die tiefer, länger und heißer brennen als früher. Genau die Bedingungen, unter denen alte Munition versagen kann. Konkret wurde es im Departement Gironde im Südwesten Frankreichs. Ein Feuer verwüstete dort über 42.000 Hektar Wald und Buschland. Eine Fläche größer als die Stadt München. Als die Flammen durch die Felder nahe dem Dorf Monforge zogen, legten sie etwas frei, von dem die Gemeinde offiziell nichts wusste. Ein vergessenes Munitionslager aus dem Zweiten Weltkrieg. Mindestens 75 Granaten wurden aus der verbrannten Erde geborgen. Mehrere waren während des Feuers bereits detoniert. Ein Geschoss durchschlug sogar die Wand eines Hauses. Glücklicherweise war es zuvor evakuiert worden. Der Bürgermeister der Gemeinde erklärte hinterher, es habe schlicht keine Aufzeichnungen gegeben, dass dort überhaupt Munition lag. Ein Krieg, der vor über 80 Jahren endete, hatte sich in die Landschaft eingeschrieben. Ohne Warnschild, ohne Akte, ohne Erinnerung. Fast zeitgleich, weiter nördlich, der Müritz-Nationalpark in Mecklenburg-Vorpommern. Auch hier brach im Juli ein Waldbrand aus. Doch dieser war kein gewöhnlicher Löscheinsatz. Der Waldboden im Müritz-Gebiet ist seit dem Kalten Krieg mit Munition kontaminiert. Teils noch aus der Zeit, als die Region als militärisches Übungsgelände diente. Kampfmittelräumteams mussten Seite an Seite mit den Feuerwehrleuten arbeiten. Bestimmte Bereiche des Feuers durften nicht direkt bekämpft werden. Zu groß war das Risiko einer Detonation beim Löschangriff selbst. Ein Waldbrand, der eigentlich ein Naturereignis ist, wurde damit faktisch zu einem militärischen Sperrgebiet. Frankreich und Deutschland sind keine Einzelfälle. Sie sind nur die sichtbarsten Beispiele eines europaweiten Musters. Im Vereinigten Königreich dienten Moorlandschaften wie die North York Moors im Zweiten Weltkrieg als Panzerübungsgelände. Munition, die dort zurückblieb, liegt heute tief im Torfboden vergraben. Und genau dieser Torf wird durch Trockenheit zunehmend brandanfällig. Ein Feuer im Torf brennt anders als ein Waldbrand. Langsamer, tiefer, schwerer zu löschen. Und schwerer vorherzusagen, wo die Hitze als nächstes auf altes Metall trifft. In der Ostsee wiederum liegt eine tickende Zeitbombe ganz anderer Art. Rund 1,5 Millionen Tonnen Munition auf dem Meeresgrund, die nicht nur explosiv, sondern zunehmend auch toxisch ist. Die Hüllen korrodieren, Giftstoffe treten aus ins Wasser,
in die Nahrungskette. Eine internationale Bergungsaktion mit einem Budget von rund 100 Millionen Euro läuft bereits, um wenigstens einen Teil davon zu entfernen. Für die Menschen, die diese Brände löschen müssen, verändert das die Einsatzrealität fundamental. Ein Feuerwehrmann, der sonst nur Flammen, Rauch und einstürzende Bäume im Kopf hat, muss plötzlich auch an unsichtbare Munition im Boden denken. Standardprotokolle reichen nicht mehr aus. In kontaminierten Gebieten arbeiten Feuerwehr und Kampfmittelräumdienst inzwischen routinemäßig zusammen, was Löscheinsätze deutlich verlangsamt. Und jede Verzögerung bedeutet, mehr Fläche brennt. Es ist eine bittere Ironie der Geschichte. Männer und Frauen, die 80 Jahre nach Kriegsende geboren wurden, riskieren heute ihr Leben durch Waffen, die für einen längst vergangenen Konflikt bestimmt waren. Was diese Geschichte so bemerkenswert macht, ist nicht nur die Munition selbst, sondern wie zwei völlig unterschiedliche Krisen plötzlich aufeinandertreffen. Der Zweite Weltkrieg war ein Ereignis der Vergangenheit. Der Klimawandel ist eine Krise der Gegenwart. Und ausgerechnet die extreme Trockenheit und die Hitzewellen, die Europa in den letzten Jahren immer öfter heimsuchen, graben buchstäblich die Altlasten dieses Krieges wieder aus. Es ist ein Muster, das sich in den kommenden Jahren wahrscheinlich verstärken wird. Klimaforscher gehen davon aus, dass Hitzewellen und Dürreperioden in Europa an Häufigkeit und Intensität zunehmen werden. Das bedeutet mehr Waldbrände, und mehr Waldbrände bedeuten mehr Kontakt mit vergrabener Munition, deren genaue Lage in vielen Fällen niemand mehr dokumentiert hat. Die gute Nachricht: Europa ist sich des Problems durchaus bewusst. Deutschland etwa betreibt spezialisierte Kampfmittelräumdienste in praktisch jedem Bundesland, die systematisch Verdachtsflächen abarbeiten, vor allem vor Bauprojekten. Frankreich hat eigene Einheiten, die Démineurs, die sich ausschließlich der historischen Munitionsräumung widmen. Doch das grundlegende Problem bleibt. Die meiste vergrabene Munition ist schlicht nicht kartiert. Es gibt keine vollständige Europakarte, die zeigt, wo genau im Boden noch Gefahr lauert. Nach so langer Zeit, mit Landschaften, die sich verändert haben, mit Akten, die verloren gingen oder nie existierten, bleibt vieles Vermutung, bis ein Feuer, ein Bagger oder ein Fluss die Wahrheit ans Licht bringt. Der Zweite Weltkrieg endete offiziell 1945. Aber in einem sehr konkreten, physischen Sinn ist er nie ganz zu Ende gegangen. Unter Millionen Hektar europäischer Erde liegt weiterhin das Material eines Konflikts, der eine ganze Kontinentgeneration prägte. Stumm, wartend und durch die Klimakrise unserer eigenen Zeit auf gefährliche Weise wieder aktiviert. Es ist eine Erinnerung daran, dass Geschichte nicht dort endet, wo die Geschichtsbücher aufhören. Sie liegt manchmal buchstäblich unter unseren Füßen und wartet auf den richtigen Punkten, um wieder an die Oberfläche zu kommen. Wenn dich diese Verbindung zwischen Vergangenheit und Gegenwart genauso fasziniert wie mich, dann abonniere History Deluxe. Hier ordnen wir jede Woche ein, wie der Zweite Weltkrieg bis heute nachwirkt. Und schreib mir in die Kommentare, wusstest du, dass in deiner Region möglicherweise noch Munition aus dem Krieg liegt? Bis zum nächsten Video.